21.04.2024, der Filwo ist in Zülpich bei einem Klotlichtlauf. Sonnenschein scheinen wir dieses Jahr ja mal ein bisschen zu haben. Jetzt fehlen nur noch die Temperaturen, dann haben wir wieder vernünftiges Wetter für den Lauf. Applaus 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 WDR mediagroup GmbH im Auftrag des WDR Hi! Weltruhl, super! Vielen Dank. Was mir entgangen ist, ist, dass der 10er nicht mehr hier runterkommt, sondern wie der 5er oben den Schlenker hier rüber macht. Manchmal kommen sie wieder. Ja. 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 Vielen Dank. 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 Vielen Dank.